Der Wald, so heilend, älter als wir Menschen, ist die Natur. Warum haben wir uns so entfernt? Wir werden euch heute einmal einen Einblick zeigen, wie wir mehrmals die Woche einen Tag beenden. Es ist jetzt ungefähr 18 Uhr und ich habe meinen Sport gemacht. Wir haben heute Kochsendung aufgenommen, wir haben unsere Videos gecuttet, geschnitten, unsere alltägliche Arbeit abgeliefert und dann fällt es manchmal schwer, weil es gibt immer was zu tun, wenn man selbstständig ist, einfach mal die Arbeit abzulegen, oder? Du würdest jetzt immer noch cutten, ne? Das heißt, wir zwingen uns so ein bisschen in die Natur zu gehen. Was passiert dabei? Wir haben eine Wanderung, wir sammeln Schritte, sehr gesund für den Körper, Blut fließt durch den Körper, dann atmen wir die Terpene ein, die die Natur uns gibt, um zu heilen. Es gibt einen berühmten japanischen Forscher, der hat Krebspatienten und so weiter, alles unter seinen Fittichen und alles im Wald, ohne Medikamente. Und wir werden euch einfach mal zeigen, wie man so eine Lagerstelle aufbaut, die wir uns die letzten Wochen hier aufgebaut haben, falls ihr einen Wald in der Nähe habt, wie man richtig regelgerecht Sachen macht, wie ein kleines Feuerchen. Wir sind hier übrigens in Norwegen, nur damit die Leute Bescheid wissen. Genau. Wir sind hier in der norwegischen Wildnis. Also wir sind nicht in Deutschland. Im Wald gibt es trotzdem so ein paar kleine Geschenke immer hier. Die Zeit ist eigentlich schon vorbei. Brombeeren, willst du eine Brombeere? Sehr lecker. Das Geile an Deutschland ist, wir haben hier wirklich die besten Wildbeeren der Welt. Brombeeren, Heidelbeeren, oder besser gesagt Wildbeeren. Ja? Ihr kennt sie als Heidelbeeren. Blaubeeren nenne ich sie. Ich liebe es. Antioxidativ und gesund. Guck mal, es geht jetzt hier steil bergauf. Man merkt auf jeden Fall, die Luft ist anders im Wald. Du merkst sofort, wie dein Nervensystem runterkommt und du Stress abbaust. Ja, vor allem nach dem Regen. Das Ja, ist genau. so, Boah. man riecht richtig, wie frisch alles ist. Das ist Die so, als ob wir Terpene. einmal, ja. Ich spüre die Terpene in der Nase. Wenn ihr im Wald seid, dann atmet auch tief ein. Durch die Nase vor allem. Wir haben verlernt, durch die Nase zu atmen. so. Und aus dem Mund raus. Leute, Wald, Heilung. Wald, Stressabbau. Wald, Gesundheit. Wie oft bist du im Wald? Das ist meine Frage. Moritz, was machen wir jetzt? Es ist ziemlich nass. Wie machen wir das mit dem Lagerfeuer? Das ist gar kein Problem. Also wir müssen im Endeffekt trotzdem nur, man nennt das sogenanntes Sturmgestrüpp finden. Also Holz, was nicht auf dem Boden liegt, sondern so zwischen Ästen und so hängt, das ist trotzdem trocken. Also Lagerfeuer ist kein Problem. Wir müssen nur Rinde finden und trockenes Holz. Geil. Sowas zum Beispiel ist für Feuerholz perfekt. Es hat jetzt gar keinen Bodenkontakt, ist nicht nass geworden. Das nehmen wir direkt mal mit fürs Lagerfeuer. So, wir sind jetzt im Lager angekommen. Das heißt, jetzt erstmal kurz Feuerstelle richten, Feuerholz sammeln und dann Feuer anmachen. Jetzt geht es. Das geht. Sagen wir waren erfolgreich. Alles Äste, die den Boden nicht berührt haben, die sehr knackig drin sind. Vorbereitung ist jetzt hier das wichtigste, Kleinholz zum Anzünden und daraus bauen wir gleich die Vorrichtung, womit wir das Lagerfeuer erst starten. Der beste natürliche Grillanzünder ist einfach Rinde. Vor allem hier trockene Rinde. Wenn ihr Birkenrinde findet, ist es das am besten. Das ist die Rinde, die am besten Feuer fängt und auch hält. Also die ist nicht direkt so, die ist angezündet und weg, sondern die brennt schön lange. Während mein Bruder wirklich alles hier noch vorbereitet, kann ich euch nur sagen, wenn ihr im Wald seid, das, was wirklich zur Heilung führt, okay, ich trage Barfußschuhe, schon mal eine gute Sache, aber wirklich die Schuhe ausziehen, okay, das ist das, was wirklich Heilung bringt. Danke dir für die Erinnerung, Bro. Ich sag dir ehrlich, das ist das, was die meisten Menschen vergessen. Wir sind deconnected von der Erde, weißt du, die Erde hat hohe heilende Frequenzen. Und Barfußlaufen ist auch wirklich eine Gewöhnungssache. Also du musst es einfach so oft machen, wie es geht. Probier es wirklich. Am Anfang, es wird unangenehm sein. Irgendwann, du findest so einen Gefallen dran. Oder es fühlt sich doch einfach geil an, mittlerweile barfuß zu laufen. Ja, es ist, also, Es ist wie so eine Fußmassage, so eine gratis geile Fußmassage. Unsere Füße sehen aber auch aus wie Urfüße. Das ist echt Urfüße gerade.
Die deutschesten Füße. Richtige Urfüße, Digga. So, beim Lagerfeuer ist alles vorbereitet. Ich habe mir da noch ein Stück Birkenrinde gefunden. Damit werde ich jetzt die Flamme hier einmal reinsetzen. Und dann heißt es erstmal Lagerfeuer anmachen und entspannen. Warten, bis es durchgebrannt ist und dann gibt es was zu futtern. So, Feuer brennt. Jetzt heißt es Holz auflegen und warten, bis es richtig schön groß ist. Vor allem jetzt, man merkt gerade, es wird ein bisschen kühler. Ne? Und ich muss ehrlich sagen, ich finde es gerade in Deutschland manchmal angenehmer, im Wald zu sein, wenn es kühler ist. 100%, aber ich kann euch auch raten, wenn es im Sommer mal zu heiß ist, auch in den Wald zu flüchten. Weil im Wald ist es grundsätzlich immer schattig, da ist es kühler. Hier ist einfach, du merkst so, hier ist einfach noch alles ein bisschen mehr gebündelt, so, weißt du? Das stimmt, die Natur ist einfach heilend, kann man sagen, was man will. Einfach mal das Handy weglegen, nichts angucken, außer die Natur. Wie viele von uns machen sowas mal? Jon, hast du dich das letzte Mal einfach alleine irgendwo hingesetzt und einfach mal gedacht, aber wirklich gespürt gedacht? Und nicht über Gedanken und was denkt der jetzt? Und beobachtet euch mal, wie lange ihr noch über Sachen nachdenkt, die überhaupt gar keinen Sinn ergeben, die irrelevant sind. Die kleinen Sachen, die man damals früher als Kind immer schon gemacht hat, sind auch einfach sehr meditativ. Ich spitze jetzt hier einen Stock an, natürlich auch gut gegen die Wildschweine, wenn ihr welche kommen sollten. Hier mache ich einfach so, aber es ist einfach sehr meditativ. Ach Leute, ich sag euch, das Schlimmste ist, nicht das Schlimmste, es ist ein Segen. Ich muss echt sagen, dieses Handy, weißt du, dass alles damit verbunden ist, dass deine Arbeit damit verbunden ist. Ich liebe das, weißt du, ich liebe das, aber das hier liebe ich viel mehr. Das ist einfach so entspannt und ich merke das, wenn ich im Wald bin, wie gut es einfach tut und wie schlecht das tut, weißt du, alleine, das ist krass. Die Story hat immer noch nicht hochgeladen. Story. Wenn ihr in den Wald geht, nehmt euch irgendwelche gesunden Snacks mit. Das ist das beste Gefühl, was am Lagerfeuer zu essen. Ich habe mir ein Getränk zusammengebastelt für uns drei. Demeter Kefir. Ich habe hier Wildheidelbeeren drin. Und wir haben ein bisschen Ahornsirup Grad B. Das ist wie eine Barbe. Ich trinke das in der Zeit 2-3 Mal die Woche. Einfach für den Darm abends. Weißt du? Das macht Kefir, finde ich, lecker. Then we're gonna cook some eggs now. Hast du Salz mitgenommen? Klar. Ich bin von 2022 oder was? It's a new me. I eat salt. I eat salt. So, jetzt gibt's hier die Eier. Und jetzt hier die Stelle. Ich finde das schon ziemlich cool, muss ich sagen. Ja. Also es ist schon so. Ich sage euch das, also wirklich, das ist das Coolste, was es gibt. Ja. Gibt's was Cooleres? Sag mal ehrlich. Nein, Bruder. Guck mal. Auch so dreckig zu sein, so, das ist cool. Ich liebe das, weißt du? So, das ist ja, was wir als Kinder auch gemacht haben, weißt du? So, es ist einfach so, nicht immer auf den Drip achten, oh Drip, Mip, Rip, weißt du, was ich meine? Fuck that shit, Digga, weißt du? Was für Drip, was für Marken, guck mal meine Marken an, weißt du, was meine Marke ist? Der hier, Eierlecken, das ist meine Marke. Ich spiele diese Spielchen nicht mit, Mann. Leute, Salz nicht vergessen. Ich klaue mir mal den Spot hier. Baba, boah. So. Hast du dich in die Butter reingesetzt? Nee, ich habe mich auf die Butter gesetzt, nicht in die Butter. Das ist ja super, Digga. Jetzt kennt ihr die immer das letzte Wort haben wollen? Die sehen gut aus, ne? Ja, die sehen super aus. Ich mag gerne wirklich so
Das ist was Afrikanisches und das hat mir Das China Hände nochmal essen, nahegebracht. Und das sehe ich bei meinen Söhnen, die machen das von Natur aus. Ist diese Verbindung von Hand zu Mund, das soll auch wissenschaftlich was tun. Weißt du, so die Verdauung anregen und so, weißt du. Also ist schon sehr, sehr wild, Digga. Sieht aus wie eine Pizza. Ja, das ist eine Pizza, eine Eierpizza. Oh. Mit Mix als Ei. Mein Gesicht explodiert. Ich lach gerade, aber das ist gar nicht witzig. Richtig in die Augen. Also tut's immer noch weh? Nee, ist okay. Ich hab so ein Halte mal jetzt. Gib mal die Butter bitte. Ich sag, aua. Es ist so heiß. Ein Ei wurde in meinen Augen gekommen. So. Ey Leute, Sag mal ehrlich. Gott ist groß. Boah. Mach Licht auf die selber. Ja, Moritz. Eat. Ja, bless. Bamba, ja genau. Scheiß einfach drauf. Greif da rein. Einfach reingreifen. Ja, Mann. Genau so. Ich hab übersalzen. Das kann ich noch erinnern. Das Leckere, wenn du so deine Finger leckst und dazwischen noch den Schmutz hast. Von der Erde. Geil, weißt du? Sehr männlich. So, nach dem Essen wird natürlich nochmal das Lagerfeuer erneuert, damit wir nochmal ein bisschen Energie tanken können. Und ja, das ist Energieladung, weil Feuer ist Energie. Genauso ist es Energie, wenn ihr in einen Bildschirm guckt die ganze Zeit, der mit dem WLAN-Router verbunden ist und ihr dann auf dem großen Bildschirm noch was guckt, wenn ihr nebenbei auf den kleinen Bildschirm was guckt. Das ist negative Energie, an die wir nicht gewohnt sind. Das ist nicht unsere Natur. Das ist unsere Natur, weißt du? Und ich sag dir nicht, wird kein Hinterwäldler. So, ja, du hast einen Job, du hast Pflichten zu tun, ich habe auch meine Kinder, aber ich nehme mir die Zeit. Im Moment schaffen wir es fast täglich in den Wald zu gehen und es gibt Wochen, wo es nicht passiert, wo wir nicht die Gebiete haben, aber wir geben unser Bestes. Das ist etwas, was wir uns für dieses Jahr vorgenommen haben, ist mindestens 3-mal die Woche für 2 Stunden in den Wald zu gehen. Und das ist, was unser berühmter japanischer Forscher für seine Krebspatienten verschrieben hat. Und wir tun das für uns. Also schief kann es ja nicht laufen, es sei denn, ein Wildschwein greift uns an. Einige Stunden später ist es deutlich nach, ich glaube, es ist jetzt 22 Uhr fast. Es sind schon echt 4 Stunden hier. Und das ist zu vergleichen mit einem Saunagang. Wenn du dir einen halben Tag Zeit nimmst, das ist zu vergleichen mit Entgiftung. So, wir sind wirklich die ganze Zeit barfuß. Ja, es ist aber viel intensiver. Also 4 Stunden atmen diese Terpene ein und vor allem wir bewegen uns auch zwischendurch. Ich habe mich die ganze Zeit angedehnt und Sachen probiert zwischendurch. Wir haben unser Gummiband, haben zwar heute nicht benutzt, aber bewegen uns auch sehr gerne. Ich habe heute trainiert, für mich die Regeneration super geil. Ich werde gleich so schön tief schlafen. Das ist unglaublich. Das ist das Beste, was du nämlich vom Schlaf machen kannst. Also wirklich Lagerfeuer reingucken. Das ist Sehr dankbar bin ich auch, muss ich echt sagen. der Wald humbelt einen wirklich immer sehr doll. Ja, Es sagt einem wirklich, wie einfach eigentlich das Leben ist. Ne? ich fühle es einfach. Sehr dankbar. Sehr, sehr dankbar. Wir lassen das Feuer jetzt noch ausklingen und dann geht's auch zurück.